Was zum Essen haben wir auch mitgebracht. Eier, Speck, eine Leber. Also wir sind jetzt gerade aufgestanden. Servus Leute! Heute werden wir im Wald schlafen, einen kleinen Overnighter. Und wir werden auch noch Lagerfeuer machen und kochen und so, ja. Ja, viel Spaß, bleibt's dran. Definitiv nein. Der Noah-Zaun, scheiße. Ihr wart auch. Ja, und da sind wir jetzt beim Zaun angelangt, der was kein Tor hat. Fuck, wir müssen drüber steigen. Warte, Wir brechen nicht ein. versteckt erst drüber. Ich filme euch, okay? Ja. Ich filme euch. Das schaut gleich so aus. Aber ich weiß auch nicht. Ja, Nur mit Rucksack. So, ich bin Backpacker. Offiziell. also, ja, schlecht. Offizieller Backpacker. Der ist echt voll leicht gegen uns. Spring rüber. Warte. Spring rüber. Jetzt gehen wir über die Gleisen. Ja. Sieht auch gut aus. Voll gemault. Angekommen am Spot. So, jetzt haben wir einen Platz gefunden, wie auf der Hängematte schlafen. Und die zwei Herren. Da am Boden einmal sich gemütlich Dreck. machen. Im Dreck. So wie wenn wir jetzt einmal den Lagerplatz Ja, das aufbauen, ist da so. die Plane spannen und die Isomatten umtun und dann noch die Schlafsäcke. Und der Jona wird noch da dazwischen die Barmer da so seine Hängematten aufhängen. So, und jetzt tue ich da alles festbinden. Und dann werde ich da drunter unter der Plane schlafen und der Janis, der darf da unten im Bach schlafen. Weil er nichts tut. Das ist ziemlich, Ätzend. ziemlich fein. Im Bach. Du machst das so richtig auf Luxus, aber nicht. So, ich mache da jetzt ein Lagerfeuer. So, ich bin da jetzt ungefähr fertig. Jetzt geht's zum Steine suchen. So, ich habe da jetzt ein paar kleine Kieselsteine gefunden. So, ich baue jetzt da die Feuerstelle auf. Da werden wir noch sicher noch mehr Steine brauchen. So viel haben wir jetzt. Auch nicht. Der Simon geht gerade jetzt noch eine Steine holen.
So, jetzt haben wir den Hubsteiner gehabt. Die Lagerfeuer schnell auffahren. Was zum Essen haben wir auch mitgebracht. Eier, Speck, eine Leber und da noch halt eine Zwiebel und halt noch ein paar Gewürze. Wie wenn ich so die Zwiebel schneiden. Also schön schneiden, klein schnibbeln. Und dann da ist in das kleine. Wir haben jetzt da den Topf aufgebaut. Und da werden wir noch eins kochen. So, das ist noch oben. Da putzen jetzt schon ein paar. Guck mal, da noch ein paar Kräuter und so eine. Und Salz natürlich. Gestern geschlachtet auch mal Leber von gestern. Und die werden wir jetzt noch putzen. Dann nehmen wir jetzt die Leber auch noch eine. Eine Spiegeleier machen. Am besten immer mit Schollen draußen. Ja, dazu. Benutzt deine Hände. So, und jetzt ist das Eierspeis auch schon fast fertig. Noch ein bisschen rühren und nachher nehmen wir es raus. Dabei haben wir die Leber schon fast weggegessen. Ist auch voll gut geworden. Ja, jetzt ist es ja schon ziemlich runtergebrannt und wir werden uns jetzt gleich in die Betten verpieseln. Ja, und morgen nachher vor. Sehen wir uns essen. wieder. Ich schick noch was essen und ja. Melden wir uns wieder, falls wir es überleben. Also wir sind jetzt gerade aufgestanden und wir werden jetzt noch ein Lagerfeuer wieder machen. Da ist unser Platz, wo wir jetzt dann geschlafen sind. Die Bands sind echt lecker. Da haben wir und wir haben gerade schon eine Feier gemacht. Und jetzt sind wir nachher was kochen. Das Frühstücken. So, ich werde jetzt die Asianudeln in den Topf tun und nachher die aufwärmen. Also Wasser dazu und nachher ins Lagerfeuer stellen. So, jetzt ein bisschen Wasser dazu. Fertig. Und jetzt die komplette Geschichte ins Feuer. Oder in die Glut am besten. Eigentlich nur mit Wasser. So, die Nudeln sind jetzt halt fertig. Jetzt tue ich da noch ein bisschen Pulver rein, damit es besser schmeckt. Dann noch einmal umrühren.
Wir haben mal dann noch eine Glasnudel einmal zum Probieren. Die sind aus Munkbohnen. Typisch japanisch. Und den macht man ziemlich gleich wie die Asiennudel. 5 Minuten Wasser warm machen. Also die Glasnudeln sind komplett weiß und durchsichtig. Die Glasnudeln sind jetzt fertig. Die muss man jetzt noch abseilen und dann halt was dazu tun. In unserem Fall Butter und Kräuter. Das sind alles Nudeln drin, die man nicht sieht. Und das wird schon gut schmecken. Wir haben jetzt alles zusammengepackt und werden jetzt das Camp verlassen. Vergesst nicht zu abonnieren, das Video zu liken, weil wir werden noch coole Videos machen. Ich werde da schnell noch eine Radtour geben und verschiedene andere coole Outdoor-Sachen. Deswegen abonniert, liked und unterstützt uns. Bis zum nächsten Mal. Ciao.